Moinsen, heute gibt es Teil 6 der neuen Songs mit Phah. Phah hieß im Rahmen der Venetic Metallica Monate lange Zeit Orion, ist auch von der Bassarbeit fast so bahnbrechend und fast so komplex. Nein, Spaß beiseite, aber der Song ist tatsächlich auf einem Bass-Lick entstanden, wahrscheinlich haben wir ihn deswegen so genannt. Da haben wir im Proberaum ein bisschen vor uns hingejammt und dabei ist dann irgendwann so ein Bass-Arpeggio entstanden und noch eine Steigerung davon und das waren dann letztendlich der Verse und der Chorus des ganzen Songs. Ist eine Ballade, ist auch sehr ruhig über weite Strecken, geht dann aber zur Bridge doch noch mal ein bisschen nach vorne und dann meddeln wir noch so ein bisschen los und ja, ich hoffe er gefällt euch. Uns gefällt er jedenfalls sehr. Deben spüren, movements lessen, all I need to make life worthwhile. Bis zum nächsten Mal.